Wer von euch da aussen kennt eigentlich noch so die Late Night Walks mit den Jungs oder mit den Mädels oder einfach egal? Einfach draussen rumlaufen, die Ruhe geniessen und über die geilsten Themen reden. Natürlich haben es immer die richtigen Kollegen oder Kolleginnen müssen sein, aber sobald der Vibe stimmt hat, was ja meistens mit den richtigen Kollegen sowieso immer gewibet hat eigentlich, bist du auf Themen gekommen, wie du hast können auf den Mond fliegen und was weiß ich, Zukunftspläne, dort noch irgendwelche Sachen und es ist einfach ein Vibe gewesen. Was für Alkohol, was für irgendwie irgendetwas anderes. Einfach laufen, frische Luft und deine Ruhe und deine Jungs oder deine Mädels um dich herum. Vor allem das Geile ist, irgendwo in der Schweiz findest du irgendwo ein Bänkli, sitzt dort an und schaust so über die halbe Stadt oder das halbe Dorf drüber und dann fangen wir darüber reden, wie schön eigentlich das da ist, und so fängt es eigentlich bei mir zumindest so angefangen. Als 12, 11, 13-Jähriger hat mich jetzt nicht so wirklich spannend gefunden, draussen zu sein und draussen zu chillen und ein bisschen dies, das. Mal lieber gar nicht Fortnite gamen, weißt du, was ich meine? Und dann so mit 15, 16, 17 in dieser Phase Sekundarschule, Gymi, irgendwie so, dann gehst du halt wirklich mal so aktiver und ein bisschen mehr raus und dann fangen die Gespräche an. Und dann, dort ist so bei mir so der Moment, wo es wirklich so Klack gemacht hat und ich so, wow, shit. Es ist wirklich hure entspannt am Abend und einfach mal in Ruhe rauszuschauen und einfach mal tief durchzuschnaufen. Ich bin euch ehrlich, man hat natürlich auch ab und zu ein bisschen Scheiß gemacht. Nach so einem Abend kommt man immer auf dumme Ideen. Ich sage euch, ich vermisse die Zeit trotzdem, ich schwöre auf alles. Das Ding ist eben, das funktioniert nicht, wenn man das so irgendwie probiert, so rauszuzweifeln. Es kommt einfach mitten am Abend irgendwann einmal, sagst du einfach so, ey Jungs, gehen wir raus. Am 4 Uhr am Morgen oder so.